Angelehnt an die Efeu-Wand dieser alten Terrasse, Trau einer luftgeborenen Luse, Geheimnisvolles Seitenspiel. Fange an, fange wieder an, Deine melodische Klage. Hier kommt Winde fern herüber, Ach, bundes Knaben, der mir so lieb war, Frisch grün in dem Hegel und Frühlingsblüten unterwegestreifend, Übersetigt mit Wohlgerüchen. Wie süß, wie süß bedrängt hier des Herzens. Und zäuselt her in die Seiten, Angezogen von wohllautender Wind, Ach, seint im Zug eine Sehnsund, Und ihn sterbent wieder. Aber auf einmal wieder Winde die Gehirn stößt, Ein holder Schreit der Harfe, Wiederholt mir zu süßem Erschrecken, Eine selbe plötzlich Erregung. Und hier die volle Rose streut geschüttelt Ein replett auf meine Füße.